Blauer Abend in Berlin Der Himmel fließt in steinernen Kanälen, Denn zu Kanälen steilrecht ausgehauen Sind alle Straßen voll vom Himmelsblauen Und Kuppeln gleichen Bojen, Schlote pfählen im Wasser. Schwarze Essendämpfe schwelen Und sind wie Wasserpflanzen anzuschauen, Die Leben, die sich ganz am Grunde stauen, Beginnen sacht vom Himmel zu erzählen, Gemengt, entwirrt nach blauen Melodien, Wie eines Wassers Bodensatz und Tand, Regt sie des Wassers Wille und Verstand Im Dünen kommen, gehen, gleiten, ziehen. Die Menschen sind wie grober, bunter Sand Im Lindenspiel der großen Wellenhand. Der Himmel fließt in steinernen Kanälen Was soll das heißen? Denn zu Kanälen steilrecht ausgehauen Sind alle Straßen voll vom Himmelsblauen Da erklärt er es ja selbst Der Himmel ist blau und scheint Zwischen den geschlossenen Häuserreihen auf. Diese wirken also wie Kanalufer, Zwischen denen der Himmel sozusagen Als Wasser fließt. Und Kuppeln gleichen Bojen, Schlote pfählen Im Wasser. Die Kuppeln von Kirchen oder herrschaftlichen Häusern Vielleicht wirken darin wie Bojen im Kanal Und die Schornsteine wirken wie Pfähle Schwarze Essendämpfe schwelen Und sind wie Wasserpflanzen anzuschauen Esse, also Feuerstelle Und nicht essen Die schwarzen Rauchsäulen der Kohleöfen, Die sich im Wind bewegen, Erinnern an Wasserpflanzen, Die sich im Wasser bewegen Die Leben, die sich ganz am Grunde stauen Die Menschen werden mit allem anderen Leben Gleichgesetzt, das auf den Straßen Wie auf dem Grund eines Wassers erscheint Beginnen sacht vom Himmel zu erzählen Gemengt entwirrt nach blauen Melodien Es wird nicht wirklich vom Himmel erzählt Und blaue Melodien gibt es nicht Es soll nichts anderes heißen Als dass das Blau des Himmels Die Menschen mit einer unbestimmten Sehnsucht erfüllt Wie eines Wassers Bodensatz und Tand Regt sie des Wassers Wille und Verstand Im Dünen, Kommen, Gehen, Gleiten, Ziehen Auf den Straßen ist das Leben, also die Menschen Nur ein Bodensatz So wie dieser vom Wasser bewegt wird Wirken die Menschen auf der Straße hin und her getrieben Die Menschen sind wie grober, bunter Sand Im Lindenspiel der großen Wellenhand Das Wasser ist wie eine große Hand Die den bunten Sand bewegt Als solcher Sand werden die Menschen angesehen Die aber nicht vom Wasser Sondern von allen möglichen anderen Antrieben In der Stadt bewegt werden Die Menschen sind wie viele Menschen Vielen Dank. Vielen Dank.